Ich ließ ihr keinen ringen. Was meint dies Fräulein? Verhütet, dass man anscheinend sie betört. Sie fasst ins Auge mich über so sehr, als ließ sie ganz die Zunge aus den Augen. Sie sprach verwirrt in abgebrochenen Reden. Sie liebt mich, ja. Die Schlauheit ihrer Neigung lädt mich durch ihren mürnischen Boden ein. Der Ring von meinem Herrn. Der Ring von meinem Herrn. Er schickt ihr keinen. Ich bin der Mann. Wenn dem so ist, so täte die Arme lieber einen Traum zu lieben. Verkleidung. Du bist eine Scheikheit. Sehe ich, worin der lustige Feind gar mächtig ist. Wie leicht wird's hübschen Gleisern nicht, ihr Bild der Weiber weichen Herzens einzuprägen. Nicht wir sind schuld. Ach. Unsere, unsere Schwäch allein. So, wie wir gemacht sind, müssen wir sein. Wie soll das gehen? Ansino liebt sie zärtlich. Ich, armes Ding, bin gleich verliebt in ihn. Und sie, Betrogene, scheint in mich verkauft. Was soll daraus werden? Wenn ich Mann bin, muss ich in der Liebe meines Herrn zweifeln. Und wenn ich weit bin? Oliver Himmler! Wie furchtlos wird Olivia seufzen müssen! Oh, Zeit! Du! Du selbst in Veridies! Ein... ...verschluckener Knoten! ...ist's für mich! Vielen Dank.